Not British. Not American. Deutsch. Lern Deutsch. Schweinhund. Hallo und willkommen zu 10 German Verbs You Need to Know. Today we're gonna take a look at 10 German Verbs that you need to know. With some of these most common verbs, you'll be able to construct a whole range of sentences. Just be aware that the verb changes depending on how you use it, which I will explain in a minute. Let's take a look at the first word. Müssen. Must. Repeat after me. Ich muss morgen nicht zur Arbeit gehen. Now you. Ihr müsst morgen zur Arbeit gehen. You can see how the verbs slightly change it depending on how it is used in the sentence. For ich, you use the form muss. For du, you use must. For er, sie, es or man, you use muss. Wir müssen, ihr müsst, sie müssen. This might seem overwhelming at first, but will come more naturally the more you use these verbs. Next up, dürfen. May. Ich darf nicht mit auf die Klassenfahrt. Now you. Du darfst mit auf die Klassenfahrt. Ich darf. Du darfst. Er, sie, es, man darf. Wir dürfen. Ihr dürft und sie dürfen. Next up, möchten, would like. Ich möchte eine Cola, bitte. Now you. Wir möchten zwei Cola, bitte. Ich möchte, du möchtest, er, sie, es, man möchte, wir möchten, ihr möchtet and sie möchten. Next verb is brauchen, need. Ich brauche Hilfe. Du brauchst Hilfe. Ich brauche, du brauchst, er, sie, es, man braucht. Wir brauchen, ihr braucht und sie brauchen. Next up, gehen, to go. Ich gehe morgen zur Schule. Now you. Wir gehen morgen zum Schwimmbad. Ich gehe, du gehst. Er, sie, es, man geht. Wir gehen. Ihr geht. Sie gehen. Next up. Haben. Have. Ich habe zwei Schwestern. Er hat einen Bruder. Ich habe. Du hast. Er, sie, es, man hat. Wir haben, ihr habt, sie haben. The next verb is mögen, like. Ich mag Schokolade, aber ich mag keinen Spinat. Sie mag Hunde und Katzen. Ich mag. Du magst, er, sie, es, man mag, wir mögen, ihr mögt, sie mögen. Next up, arbeiten, to work. Ich arbeite in einer Autofabrik. Meine Frau arbeitet im Kino. Ich arbeite, du arbeitest, er, sie, es, man arbeitet, wir arbeiten, ihr arbeitet, sie arbeiten.
Next up, wohnen. Live. Ich wohne in der Nähe eines Waldes. Now you. Er wohnt in einer großen Stadt. Ich wohne, du wohnst, er, sie, es, man wohnt, wir wohnen, ihr wohnt, sie wohnen. The next and the last verb is denken. Think. Ich denke oft an meinen Urlaub in Australien. Meine Schwester denkt, sie sei die stärkste Frau der Welt. Ich denke, du denkst, er, sie, es, man denkt, wir denken, ihr denkt, sie denken. That's it for 10 German verbs you need to know. I hope you learned something today. If you have any comments or criticism at all, post them down below in the comments section. Like my Facebook page and follow me on Twitter and Instagram for exclusive access to German words of the day, pictures and videos, early access to videos, and lots of other good stuff. Also, don't forget to subscribe to get Germanized. Thanks again for watching, guys. See you next Sunday. Goodbye and auf Wiedersehen.